So, bin i, Moment. Der wollt noch mi. Hammer Bladel? Müssen mer haben, oder? Zu Genüge. Da prügel ich gleich mal wieder das neu gewonnene Obsidian durch. Wachs hab ich. 113. Und ein bissel was. Das läuft schon. So, die Bladel lass da. Quittelschrot brauchen mer für den Bagger. Bäumchen lass da. Aber ich glaub, die Säul brauch ich jetzt mehr nicht, oder? Ja, meine Säulen. Die schmeiß ich dann erst einmal unter Stein, oder? Glas brauch ich auch keins. Und der Bagger, aber für die Rund brauch ich en bessern. Der bedeutet, wir brauchen noch Eisensticks und Obsidian Slabs. Und Sticks haben wir auch in rauen Mengen. Und da krieg ich wie viel raus? Vier. Mit einer Ladung. 20 Stück. Ja gut, jetzt is fort. Alles verdroschen. Haben wir noch Crystal Shard? Bescheiden, oder? Obsidian, was hab ich da? Armschutz aus Holz. Und gibt da nichts Besseres? Eine etwas bessere Rüstung. Wie schaut denn aus? Dafür müsste man erst einmal die aus Stein craften. Warum nehm ich nicht die aus Eisen? Sieht man das, ob die besser sind? Schwer zum sagen, oder? Diamond Arm Guards. Aus Eisen. Du bist halt ausgeredet, Tom. Draghorn, Wormwood. Draghorn hab ich eins. Scheiße. Das heißt, man müsste jetzt mal einen Draug schlachten. Ja, der Draug, der war da hinten im Sumpf, gell? Hey, Droggy! Ich brauch dein Hirndl. Moment, sauf di mal voll. Der werd glei zuhauen. Unter Sumpfdruck is der do. Aha, do is er. So, das Gute is, der teilt gut aus. Aber die beschaffen. Swamp Drakhorn, tät ich saa. Sehn mer glei. Oh, der möcht a ganz spezielles Brownie haben. Dieser braune Hermi. Wahrscheinlich en Nazi. Bei der Chaos Tobi. Mehr do drin. Und in der Falle irgendwas passiert? Nix. Tät des? Tät nix. Scheiße. Jetzt hab ich dieses Horn, aber bringt ja nix. Und der andere Drak, der befindet sich, ich glaub, im Canyon, oder? Kann des sei? Wie schaut eigentlich drunten aus? Am Ende der Welt. Denn da wollt ich jetzt Abwechslung ausbauen. Das Ende der Welt. Und man? Aha. Da, was haben die Viecher da? Gehen die in der Brühe kaputt, kann des sei? Müssen mer ausprobieren, oder? Und Schwein, gehst du mir um? Hey, Schweinchen! Und du dumme Sau! Und der Gockler? Da sitzt die Sau in der Suppe. Aber geht die kaputt drauf? Das war meine Frage. Schon, gell? Das bedeutet, wenn ich mir da einen Graben baue, rundherum. Und zur Verteidigung setze ich mir noch ein paar Ventilatoren. Dann haut sie zurück in die Suppe. Is das ein Plan? Pass auf. Der Meisterventilator. Aus Lumit, tatsächlich. Also Bum, das wird teuer. Hab ich denn einen Extraktor? Der Super-Extraktor. Eisensticks und Diamantsticks. Aktuell hab ich grad den stinknormaler. Bei Lumit nix so schlimm wohl, gell? Erstens, weil's ewig dauert. Wobei du die rauskriegst. 10 Stück. Macht 20. Alter. Dann is das Eisen fort. Aber Eisen, mangelt des? Eher net, oder? Und Lumit. Oh, heilige Lumit. Wo bist denn? 35. Net die Welt, gell? Moment, Obsidian Sticks. Und natürlich die magnetische Titte. Und dann kriegt er immer zwo Stück außer. 20. Klangen 20. Weil ich muss ja mal einmal rund ums Haus gehen. Einmal rund ums Haus. Pass auf, Lumit bleibt da. Und wir tischen ab. Ziegel hab ich auch dabei. Passt schon. Dann zur Abwechslung bauen wir mal unten ein bissel rum. Am Ende der Welt. Damit da was geht. Zur Abwechslung. Ja, man bräuchte doch eine Tür, oder? Hätt ich gesagt. Eine gepflegte Tür. Oh, Scheiße. Hol mich selber ein bissel ab. Hat Leidenschaft. Warte mal. Ich hab bei denen die Pfeife. Zum Verfall da unten. Pass auf, Ziegel brauch ich. Und dann haben wir gesagt, erst mal eine Tür. Ein bisschen Lupe, bitte. Eine Tür aus Stein. Muss doch gelangen. Und das ist bei wohin? Da wird ein bissel lang gehen. So, wir werden jetzt. Ja gut, ich brauch ein Fundament. Ohne Fundament geht da nix. Was hast du denn noch? Der Stonewall. Der passt doch her. Als Fundament. Ja, Lumit. Und du dort unten. Hey, Superextraktor. Her damit. Der fix, warte mal. Das hat da rum, müsst ein bissel warten. Moment. Jetzt hab ich wieder vorgeschwappt. Ja, ich seh's schon. Die Suppe geht durch Mark und Bein, gell? Wenn die mal erwischt. Sachen, se frisst besoffen. Weil ich ständig drin rumplansch, gell, wie en Dammischer. Wenn du mol drin warst, dann kriegst du nimmer gnua von de Suppen. Dann wirst süchtig danoch. Bei der Fundament, passt, oder? Dann tust mer den Kram wieder weg. Denn um die Hütte brauch ich nix. Wobei man müsste. Bitte fertig? Nein. Theoretisch bräuchte man fast en Schalter, oder? Für die Ventilatoren. Weil wenn die alle laufen hast und du rennst da selber rein, dann fetzt die davon. Weil der Plan is, dass die Viecher dann da in die Suppen fallen, die da drin sind, saufen und ich die Goodies krieg. Pass auf, Mann. Der Ventilator. Pass auf. Der hat mich selber in die Hand. Weil wenn sich die Kreaturen meiner Behausung nähern, dann blast es weg, weißt das? Ich mein, bei drei Stück kommt nimmer vorbei. Ja gut, hot kein Scham mehr, gell? Pass auf, Mann, guck rum. Aber mit dem Corrupted Stone bauen wir weiter. Ja, die Song. Wobei, do Rasten. Die normale Stein hier. Zum Verseis grad mi immer. Du, sag mal, wo is denn die Höllenkreatur? Dieses Riesenvieh. Da drum is Lumit. Weil im Grunde bin ich grad auf die Riesenkreatur scharf. Oha. Oh, Freunde. Da kommt er. Das böse Miro. Und Miro, du Depp. Und is er weg. So, wir bräuchten noch, wart einmal. Die giftige Suppen. Hab ich die im Lager? Neun Stück. Moment, wir haben se eh, oder? Auf Lager. Haben wir fachmännisch eingelagert. Mehr giftige Suppe, hat er gemeint. Do soll mal was passieren, wenn der Ventilator drauf trifft. Passiert irgendwas? Ja, nix, oder? Egal, die Suppen davonblost. So, dann nimm ich mal. Ich glaub 50, oder? Die wird net langen. Grad zum Auffüllen. Und Mineralwasser gibt es auch hier. Da drunten mach ich mein Planschbecken. Ein Planschbecken am Ende der Welt. Ja, das machst ma. Moment. Da muss der Scheiß weg. Geht das? Da kann ich zum Heilen do reinspringen.